Gegenüber von Adachristen Das ist ein Kichern, ein Jubeln und Lachen, So kindlich heiter und kindlich warm. Es schäkert drüben am Fenster die Mutter, Ihr jauchzendes Kindlein im wiegenden Arm. Und wie sie so tänzelt und singend scherzet, Das kleine Wesen so innig küsst, Da fühlt sie, es ist ihr eines und alles, Indem sie das Glück und die Zukunft begrüßt. O glückliche Mutter, vor Not und Schmerzen Behüte dein Kindlein treu und lind. Es gibt auf der Erde manch einsame Mutter Und unter der Erde manch liebes Kind.